Sechsten zum letzten Mal gesehen? Freitag nach Feierabend ist er nach Hause gegangen. Ich habe ihn angerufen, aber es hat sich keiner gemeldet. Am Tag drauf ging seine Frau ran, sagte, er wäre wegen eines Notfalls in der Familie verreist und wüsste nicht, wann er zurückkommt. Ein Notfall? Ja, hat sie nicht gesagt. Wie hat sie geklungen? War sie nervös oder war sie ruhig? Nervös, darf ich sagen.